Peppa und ihre Familie machen einen Ausflug. Ich mag. Da sind wir. Keine Sorge, Peppa. Ich bin Fachmann. Jetzt hält das Zelt Ein Bauch. Ja! Dann Yippie! Peppa Wutz beim Holzsammeln. Ich heb die Stöcke auf und du trägst sie dann. das wird ein Prachtfeuer. Hoho, sowas brauche ich. Papa, wie machst du das? Ich mache es genauso wie früher. Man muss nur 2 Hölzer reiben. Papa Wutz, Wann kommt denn da? Sofort. Wir bauen ein... 2,000 years later. die halten den Schneemann schön. Geil. Jetzt trägt der Schneemann Mütze, Schal und Arsch. Herz du wa? Papa, warum trägst du nicht Mütze, Handschuhe und dein... Ich kann sie nirgendwo nie